Wo ist mein Heiko Multitool? Keine Ahnung, frag doch Opa. Ich glaube, der ist draußen. Wo ist mein Heiko Multitool? Von wo soll ich wissen? Frag deine Frau. Wo ist denn jetzt schon wieder mein Heiko Multitool? Nerv nicht, frag doch mal deinen Erstgeborenen. Hier ist mein Heiko Multitool schon wieder weg. Das ist doch nicht normal. Frag doch meine Schwester, die kleine Prinzessin. Wo ist denn jetzt schon wieder mein Heiko Multitool? Oh Mann, hat doch den Kleinen. Das Multitool von Heiko für Fensterbau, Montage und... Ach, wissen Sie was? Fragen Sie einfach meine Familie, denen fällt bestimmt noch mehr ein.